So, der Wickerl, da is er wieder. Weil da vergraben die Zeitungen. Jemanden verprügeln. Ne, tun ma net. Wobei, vielleicht find ich Opfer. Geh du mol. Ja, da schau her, is noch munter. So einigermaßen. Dann sausen ma mol da um mit dem Radl. Dann verdreschen ma einen. Das geht erst Samstag oder Sonntag. Zu spät zur Arbeit gekommen. Wobei, wieso zu spät? Die überhaupt nicht gekommen. Hey, Fiona McIrish. Die Agentin aus der Nachbarschaft. So, da springt der Marty Keaton rum. Die scharfe Socke. Na, Marty, wie schaut denn aus? Der will mitspielen. So, das haben wir erfüllt, gell? Gibt ein paar Punkte. Der Ario Bunch. Nur Bunch, also mal. Wir haben die Bunch-Brudis so. Pass auf, er springt da rum. Sie ist mittlerweile in der Arbeit, immerhin. Besser zu spät als nie. Wie schaut's denn aus? Gibt da Steine, hä? Zum Finden. Ich mein, der Wickerl ist der große Steinefinder. Wobei, vielleicht grabt er da was aus. Ja, pass auf, er grabt im Sandkasten rum. Philomena, wie schaut denn aus? Die ist natürlich wieder fix und fertig. Wie jeden Tag. Scheiße. Jetzt, wenn die heimkommt, dann kann ich gleich mal duschen gehen. Am besten so böse duschen wie möglich. Und dann kann ich gleich wieder ins Bett springen. 63. Angreifende Piraten abwehren. Oh, das is net schön. Do sprengt das Baumhaus in die Luft. Bei der Filomena. Die do heimgeh, beim Duschen. Ja gut, bleiben mer bei ihm. Du, wart emal. Unbekannter, ungewöhnlicher Samen. Scheinwerferpilz, natürlich. Wer kennt die net? Bei der Belohnungen gibt doch nix. So, wie tut der net? Pass auf. Ich brauch e Dusche, bin ich überzeugt. So, der Wainwright, der macht mit der Professorin rum. Der Schlingel. Das hat er davon. Eine Stunde darf er noch draußen bleiben. Oh. Ja, Mann, fahr heim. So, Mann, ich sperr se weg. Odate. Takuv Lum. Nanaba. Glarg Fatu. Brioche Dinasko. Tuva. Bia. Albo. Nein, Mann, heim. Pass auf, sie pennt, gell? Und er kann noch. Bissel fit is er noch. Den kennt ma dann. Da grad das Schreiben, gell? Schreiben is nix sein Ding. So, wie schaut's aus mit den annern zwei, hä? Pass auf, wenn die wach is, die kann dann da weiterschreiben. Damit da was vorwärts geht. Eiscreme, was is das? Schaut aus wie ein Lehmtopf. Ja, sag mal, bitte, das Händewaschen bringt nicht viel. Weil auf Gitarre spielen kann er nicht. Ja, Kumpel, ramm doch e bissel zusammen. Übernatürliche Wesen. Scheiße, wo find ich die? Ja, Kanter, wie schaut denn aus? Bistro Bento Kunst. Was tue ich damit? Ja, diesen Krempel. Warte mal, verkauf das. Hausaufgaben können wir leider nicht verkaufen. Ja, Mann, mach die. Note sehr gut, immerhin. Schaut bei ihnen nicht ganz so gut aus. Pass auf, die Hausaufgaben hat er. Jetzt kann er pennen gehen. Die Freundschaft mit Ludwig beenden. Den eigenen Bruder? Tatsächlich? Machen wir. Bucharbeiten. Die Schule schwänzen. Machen wir, oder? Geht schon mal. Bei denen Noten, das ist schon wurscht. Pass auf, wieder ein bisschen was verdienen, gell? Die Erwachsenen kommen in 2 Stunden zurück. Wird eh mal Zeit. Einen Streich spielen. 53. Eine Beförderung war mir lieber. Nerfta. Einen Teenager beleidigen. Ja, da schon her. Der mal wieder daheim. Pass auf, Brigitte. Bestens ausgeruht. Da schon her. Was ist denn da los? Nanama. Die streiten? Um Schutz bitten. Mo mol. Brauchen Bodyguard. Hinekesikurri. Imalikuriti. Scheiße, muss ein Auto haben. Anubi. Abkobina Shasha. Da, wir bräuchten ein Fahrzeug. Was kostet uns? 950. Die alte Schüssel. Wobei, können wir uns leisten, oder? Geht das? Hey, die Gschwendtnerkisten. Da geht's schon mal weg. Suso. Da geht's. Ja, Baby, stell mich auf da. Dei Tochter möcht Auto fahren lernen. Awe tubes pansaki. Ma kiriksili prakini? Fleabor. Aha. Ugtur baripsi. Nimbrats.